Ich hab das in schlechter Erinnerung. Irgendwann gibt es en Bossfight. Mit dem Obermacker. Wusste ich doch, dass ich etwas gehört habe. Die Höllenköter. Wer ist da? Wo seid ihr gekommen? Das hätten wir geschafft. Bleib nicht zaubern. Da schlungen mer das. Die alte Wasserzisterne. Manchmal würde es so riechen, als ob... Seid froh, dass ihr damals nicht hier gewesen seid. Pass auf, gute Frau. Wo wollten wir hin? Sind wir da im Kanal drin? Lederstreifen, brauch ich den? Eigentlich nicht, oder? Wer ist das? Wusste ich doch, dass ich etwas gehört habe. Wilder Vampir. Wo ist das? Genug! Das hätten wir geschafft. Pass auf, der Schädel ist geflogen. Da hab ich voll gekackt. Und die Lämmer. Ja? Was wolltet ihr? So, das hab ich jetzt. Das auch gemacht. Das ist eine gute Frau, hat doch auch Waffen. Woher seid ihr gekommen? Ich glaube, das ist tot. Ja, bei mir. Das hätten wir geschafft. Babe, deine Gefährten gefallen mir nicht. Ja? Was wolltet ihr? Jetzt nach links. Das hier ist eine dieser doppelten Sicherheitseinrichtungen, die mein Vater mit zunehmendem Verfolgungswahn hat einbauen lassen. Wenn wir diesem Weg folgen, können wir den anderen Schalter finden. Welchen Weg? Den linken oder den rechten? Ich sag mal, das wird nichts gut, oder? Wie er mich kennt, trampelt er rein. Ja, was ist denn da los? Müllhalde. Wer ist da? Wusste ich doch, dass ich etwas gehört habe. Woher seid ihr gekommen? Woher seid ihr gekommen? Das hätten wir geschafft. Alter, sie beschwören immer die Toten, gell? Der fix, geh weg. So, den haben wir da nicht genagelt. Praktisch. Das gleiche Schicksal kann mir blühen, wenn mich erwischen. Oh Gott. Spinnen. Hey, bitte fest, die kimmt gleich. Ich speicher schon mal. Ja? Was wolltet ihr? Macht ans Werk. Woher seid ihr gekommen? Von allen Seiten geht die schon. Geht das? Dann schafft das, Luder. So, das war jetzt. Weiß keine Sau. Ach so, die Brück. Babe, marsch zurück. So, da trampelt ich wieder durch die Müllhalde. Wo du wieder drüber fährst. So, guck mal, da fliegen die Bohnen. Ja? Was wolltet ihr? Wir sind ja von da gekommen. Gute Frage, mein Victor. Stört ein bisschen. Aber grad ein bisschen, gell? Mein Ski durch. Nach oben ist immer gut. Hier geht es zum Innenhof. Geht einfach zur Tür. Der Innenhof. Wir haben es in den Innenhof geschafft. Oh nein. Wie schaut denn aus, wer mich erwartet? Was ist hier nur geschehen? Alles ist heruntergekommen. Der ganze Ort sieht so tot aus. Als wenn wir die Ersten wären, die ihn nach Jahrhunderten betreten. Dieser Weg führte zur großen Halle der Burg. Vater hat ihn allem Anschein nach versiegeln lassen. Früher bin ich hier oft nach dem Abendessen spazieren gegangen. Es war einst ein wunderschöner Ort. Also, wenn du mich fragst, dann schaut das nach einem Rätsel aus. Gehörte meiner Mutter. Wisst ihr, wie schön etwas sein kann, wenn es über Hunderte von Jahren von Meisterhand gepflegt wird? Ihn so zu sehen, hätte ihr das Herz gebrochen. Wartet. Serana, wo steht noch? Etwas stimmt nicht mit dieser Monduhr hier. Einige Teile fehlen und das Ziffernblatt ist schief. Ich wusste gar nicht, dass diese Teile entfernt werden können. Vielleicht will Mutter uns damit etwas sagen. Die Monduhr. Toll. So ist richtig, oder wie? Wenn ich es euch doch sage. Irgendetwas an dieser Monduhr stimmt nicht. Die Monduhr. Fehlendes Emblem. Wie viel? Drei oder wie? Vier Stück. Oh Gott. Wenn ich es euch doch sage. Irgendetwas an dieser Monduhr stimmt nicht. Nun, soweit ich weiß, ist sie die einzige ihrer Art. Die früheren Besitzer der Burg hatten im Innenhof eine Sonnenuhr, die meiner Mutter ganz offensichtlich nicht gefallen hat. Sie hat einen Elfenkunsthandwerker dazu überredet, einige Verbesserungen vorzunehmen. Ihr könnt die Platten sehen, die die Phasen der Monde Massa und Secunda zeigen. Das ist es ja. Was ist denn bitte der Sinn einer Monduhr? Ich habe mich immer gefragt, warum sie nicht einfach das ganze Ding entfernen ließ. Aber sie hat sie geliebt. Vielleicht war die Uhr für sie ja wie eine Art Kunstwerk, von dem sie sich nicht trennen wollte. Schwer zu sagen. Wenn wir die fehlenden Teile finden würden, könnten wir es vielleicht herausfinden. Die fehlenden Teile. Müsste ich raten, würde ich sagen, dass Vater durchgedreht ist, als Mutter die Burg verließ. Wie ich ihn kenne, wurde alles, was ihn an sie erinnert, einfach zerstört. So scheint es. Vermutlich wollte er die Vergangenheit hinter sich lassen. Hätte er mehr Zeit mit uns verbracht, hätte er die Schönheit vielleicht selbst erkannt. Dexion sagte etwas über diese Schriftrolle. Was war es? Hat es etwas mit Drachen zu tun? Vielleicht sollten wir es in der Akademie von Winterfeste versuchen. Das klingt wie etwas, womit sie sich auskennen könnten. Moment. Seht euch nach den fehlenden Teilen um. Wir sind doch bei der Monduhr. Selbst in diesem Chaos sollten sie einem auffallen. Die liegen da rum. Drei Stück brauch ich. Drei Teile. Boah, die war da im Sumpf. Sag mal, möchtest du was, oder? Wahrscheinlich eher nicht, oder? Mann, ich muss ja nicht den Deppen spielen. Nummer 2. Und Nummer 3. Pass auf, Babe. Einen Schritt bin ich schon weiter. Wenn wir diese Teile hätten, müssten wir nicht länger an diesem lieblichen Ort ausharren. Moment. Also, ich mach das selber. Wenn wir diese Teile hätten, müssten wir nicht länger an diesem lieblichen Ort ausharren. Babe, hopp schon. Sehr klug, Mutter. Wirklich sehr klug. Und die Monduhr funktioniert? Am Tag? Ich bin zum ersten Mal in diesen Tunneln, aber ich würde wetten, dass sie direkt unter dem Innenhof verlaufen und bis zu den Turmruinen führen. Nun, wenigstens kommen wir unserem Ziel näher. Los geht's. Nicht quatschen, mitgeh. Die Ruinen. Aha, haben die Geldbeutel. Das trifft sich gut. Gut, dass ich rübergekommen bin. Ich glaub, die Schlachtbank. Ich habe diesen Teil der Burg noch nie zuvor gesehen. Seid vorsichtig. Ich weiß nicht, worauf wir hier stoßen könnten. Du, so, Serana. Lebt dei Mutter noch? Hey, du hier. Haben Chili gekocht. Wir sind fast am Ziel. Da bin ich mir sicher. Hallo, Buam. Wer ist da? Zum Scherzen abgelegt. Wusste ich doch, dass ich etwas gehört habe. geflogen. Halt au zu. Den derfst du net fallen lassen. Ja, na, schieß doch mich. Net, oder? Seid ihr bereit für den Tod? Dass ihr euch versteckt, wird euch nicht retten. Jetzt, leide! Es wird euch eine Lehre sein. Was sagt er? Steht wo so? Oh, tatsächlich. Woher seid ihr gekommen? Die Gargoyles. Mächtige Gargoyle. Das gibt mächtige Prügel für den Deppen. Was ist los, raus? Wo gehn mer? Weg, dieser Schlungen. Jetzt kann ich sie beuten. So, wie schaut du aus? Besonders ordentlich sind nicht, gell, die Vampire. Wer ist da? Es wird euch eine Lehre sein. So, die haben wir zerlümmelt. Oh. Wer möchte? Eine Suppe. Geld, die brauch ich. Teller brauch ich nicht. Wir sind fast am Ziel. Wobei, jetzt hab ich trotzdem. Da bin ich mir sicher. Ich hab einen Vampirteller. Woher seid ihr gekommen? Au. So, wie, oder wie? Babe, hau nei. Die Deppen. Jawohl. Wusste ich doch, dass ich das gehört habe. Aber kann der Schluck vertragen. Oder zwei. Magic. Und die Heilung, da ist. Rein damit. 49, da ist ja. Ein guter Tag für euch. Lump, Schluss damit. Ja gut, es waren eindeutig Messi-Vampire. Die haben mit der Ordnung nicht so genau genommen. Sehr fix. Müssen wir da rein? Oder müssen wir ab? Wir sind fast am Ziel. Da bin ich mir sicher. Du bist dir sicher? Ich bin nicht sicher. Ich bin entdeckt, oder wie? Hab ich gerochen. Seiner fauligen Dosen. Es wird euch eine Lehre sein. Wer ist da? Wer ist da? Nunter, oder? Der soll nunter sei. Es wird euch eine Lehre sein. Aha, Roger. Woher seid ihr gekommen? Das hätten wir geschafft. Wusste ich doch, dass ich etwas gehört habe. Gute Frau, mir reicht's mit die Untoten. Schön langsam. Ne Plage. Hätten wir geschafft. Besser wie die ausschaut, mag ich gleich was. Alter, meine Rose. Rauf, Luna. Wir sind fast am Ziel. Da bin ich mir sicher. Wir sind fast am Ziel. Da bin ich mir sicher. Wie schaut's denn aus? Werd ich enttäuschen? Nee, oder? Natürlich nicht. War offensichtlich. Mutter lenkt ab. Die machen kalt. Es wird euch eine Lehre sein. Wer ist da? Wie schaut's aus? Ich mein, ich vertrau sie nicht. Bitte mich auch besser nicht, oder? Ich mein, wir sind doch Freund.